Eine neue Fahne weht seit dem vergangenen Wochenende auf dem Schweriner Bertha-Klingenberg-Platz. Oberbürgermeister Dr. Rico Badenschier und Stadtpräsident Stefan Nollte hissten gemeinsam die Flagge der Aktion Major for Peace. Weltweit setzen sich Städte mit dieser Aktion für eine friedliche und atomwaffenfreie Welt ein. Gegründet wurde diese Initiative 1982 auf Bestreben des Bürgermeisters von Hiroshima, Takeshi Araki. Über den japanischen Städten Hiroshima und Nagasaki haben die USA zum Ende des Zweiten Weltkrieges zwei Nuklearbomben abgeworfen.